zusammen. Wir machen heute zusammen den Tanz Never Let You Go. Super cooler Tanz, nicht zu schwer, aber ganz was Besonderes irgendwie. Ein schöner Song von Sean Hook. 32 Schritte, 4 Wände, keine Brücken, keine Restarts. Basic Steps, aber irgendwie alle ein bisschen anders sortiert. Der macht echt viel Spaß. Ich wünsche euch viel Spaß beim Üben und wir gehen das Ganze mal zusammen durch. Mit rechts geht's los. Wir haben ein Rockstep, rechts zur Seite ist Rock, Step und ein Behind Side Cross, Behind Side Cross. Fast genauso mit links ist Rock, Step, Behind Side, aber ein Step. Wichtig, kein Cross machen, sondern wirklich nur ein Step nach vorne, weil dann habt ihr Platz für die nächsten Schritte. Weiter geht's mit einem Kickball Step. Wir haben einen Kickball Step, Pause und dann haben wir einen Step Turn mit dem Cross, beziehungsweise ist eigentlich kein richtiger Step Turn, weil wir ziehen den rechten Fuß rein, wir drehen also auf beiden Ballen nach rechts, schließen rechts und kreuzen. Das passiert so relativ gleichzeitig. Ich zeige es euch mal ein Stück, das einfacher zu verstehen. Wir haben also Side, Rock, Behind Side, Cross, Side, Rock, Behind Side, Four, Kick, Ball, Step, Hold and Cross. Ihr steht jetzt auf dem linken Fuß und dreht weiter. Nochmal eine Vierteldrehung mit 2 Schritten vorwärts. Schritt, Schritt und macht jetzt einen Step Turn und ein Cross ist Step Turn Cross. Alles zusammen von vorne. 7, 8, Side, Rock, Behind, Side, Cross, Side, Rock, Behind, Side, Step, Kick, Ball, Step, Hold and Cross, Step, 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 Turn, Cross. Wir stehen jetzt auf dem rechten Fuß, machen einen Schritt links zur Seite, Side, tipp den rechten Fuß hinten nach links in die Diagonale, tipp, tippen ihn seitwärts und tippen ihn wieder nach hinten. Mal nur die Stelle. Ihr seid angekommen mit Step, Turn, Cross. Wir haben Side, Point, Point, Point. Wir machen einen Schritt rechts zur Seite. Wir machen jetzt eine halbe Drehung über die linke Schulter mit einem Hitch. Und machen einen Triple Step nach links. Mal diese Stelle. Ihr seid angekommen. Step, Turn, Cross. Side, Point, Point, Point. Step, drehen, triple side. Ich zeige euch die Stelle einmal nach vorne, dass ihr mich von hinten sehen könnt und dann machen wir alles zusammen. Also ihr kommt an mit dem Step, Turn, Cross. Jetzt geht es nach links. Links, Point, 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 Step, drehen, triple side. Okay? Alles zusammen von vorne. 7, 8, Side, Rock. Behind Side Cross, Side Rock, Behind Side Step, Kick, Ball, Step, Hold and Cross, Lauf, Lauf, Step, Turn, Cross, Side, Point, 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 Step, Dreh, Triple Step. Weiter geht's und ihr habt es auch schon fast geschafft mit Cross Rock Side, Cross Rock Side. Das heißt, wir haben Cross Rock rechts über links, Cross Rock, Side, das gleiche mit links, Cross, Rock, Side. Und jetzt haben wir eine Skatebox, das heißt, wir machen jetzt insgesamt 4 Viertel Drehung. Für eure Orientierung, immer da, wo ihr startet, kommt ihr an. Ihr beginnt mit einer Vierteldrehung nach links und der rechte Fuß geht zur Seite. Alle Drehungen gehen jetzt über links, jetzt geht es weiter und denkt immer an eine Box. Ja? Ihr macht wirklich ein Viereck. Ja? Ihr geht über links, der linke geht nach links. Über links, der rechte geht nach rechts, über links, der linke geht nach links. Und wie gesagt, ihr steht da, wo ihr angefangen habt, nochmal mit dem Crossrock Side. Ja. Crossrock Side, Crossrock Side, Box, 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 Box. Und wichtig bei der Box ist, dass ihr ein gutes Follow-Through habt, das heißt, die Füße gehen unter der Körpermitte durch, dass ihr nicht Box, Box, Box. Weil es sieht sehr steif aus und es soll so ein bisschen eben deswegen Skatebox
so ein bisschen mehr smooth. Ihr hebt auch die Füße vom Boden nicht, dass ihr versucht, hier immer am Boden zu sein, euch seitwärts zu drücken. Und dann könnt ihr von vorn. Okay, alles zusammen von vorn, mal mit Zählen. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4. 5, 6, 7 und 8. 1 und 2, 3 und 4. 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8 und Zeit. Rock, da geht's von vorne los. Das ist schon Never Let You Go. Mir gefällt die Musik vor allen Dingen ganz besonders, aber auch die Choreo ist mal ein bisschen was anderes. Ich würde sagen, wir probieren die ganze Musik aus. Wünsche euch viel Spaß beim Üben. Never Let You Go. Can't still be friends. No late night phone calls, no how have you been? I've seen that movie, I know how it ends. You start up a fight, excuses to see me tonight. You say I'm moving on, then why you back here in my arms? You never let me let you go. You never let me let you go. You ever stay gone? You never let me let you go.